Отзовись, православная рать, Киевлян воин день твой добрыня, Сыновей кричит Родина мать. Под хоругви станем мы смело, Крестным ходом с молитвой пойдем, За российское правое дело, Кровь русскую честно прольем. Es geht durch die Welt ein Geflüster. Arbeiter, hörst du es nicht? Das sind die Stimmen der Kriegsminister. Arbeiter, hörst du sie nicht? Es flüstern die Kohle- und Stahlproduzenten. Es flüstert die chemische Kriegsproduktion. Es flüstert von allen Kontinenten. Mobilmachung gegen die Sowjetunion. Arbeiter, Bauern, nehmt die Gewehre zur Hand. Zerschlagt die faschistischen Räuberheere, setzt alle Herzen in Brand. Pflanzt eure roten Banner der Arbeit auf jede Lampe, auf jede Fabrik. Dann steigt aus
den Trümmern der alten Gesellschaft die sozialistische Weltrepublik. Steigt aus den Trümmern der alten Gesellschaft die sozialistische Weltrepublik. Arbeiter, horch, sie ziehen ins Feld und schreien für Nation und Rasse. Das ist der Krieg der Herrscher der Welt gegen die Arbeiterklasse. Denn der Angriff gegen die Sowjetunion ist der Stoß ins Herz der Revolution. Und der Krieg, der jetzt durch die Länder geht, ist der Krieg gegen dich, Prolet! Arbeiter, Bauern, nehmt die Gewehre zur Hand. Zerschlagt die faschistischen Räuberheere, setzt alle Herzen in Brand. Pflanzt eure roten Banner der Arbeit auf die Gedanken, auf jede Fabrik. Dann steigt aus den Trümmern der alten Gesellschaft die sozialistische Weltrepublik. Steigt aus den Trümmern der alten Gesellschaft die sozialistische Weltrepublik. Красная